Ich liebe dich, du Kind der Erde, und möchte dir zu dieser Stunde von meiner großen Liebe sagen, die dir die Boten geben konnte. Schon einstens, als ich sagte, das werde, wartest du mir als mein Kind bekannt. Durch dieses Erdental dich führen, wollte ich dich heim ins Vaterland. Mit großer Liebe und Geduld begleitete ich dich, jedoch von meiner großen Huld verspürte nichts dein Ich. Du dachtest oft so insgeheim, o Vater, soll das Liebe sein? Warum muss ich dies alles ertragen und leiden so in diesen Tagen? Den Kindern, die der Welt nachstreben, geht alles gut aus in dem Leben. Doch Kind der Erde irre nicht, es trügt der Schein und es gebricht am wahren Glück ihnen so sehr. Sie haben keine Ruhe mehr. Den Frieden nirgendwo sie finden, die Weltlust fester nur tut binden, ihr armes, schmerzgeplagtes Herz. Und wenn der Rausch verklungen ist, der Böse schon mit aller List sie wieder suche zu verführen, damit sie nicht den Vater spüren. Der traurig und mit großer Liebe und Sehnsucht blickt ihnen zu, wie sie sich selbst in ihrem Leben verscherzen, Glück und Fried und Ruhe. Denn ich gab dir den freien Willen, du sollest frei entscheiden dich. Du kannst den Durst bei mir dir stillen oder folgen deinem Ich. Doch bittest du mich um den Segen, was du all hier zu tun gedenkst. Ganz sicher wirst auf deinen Wegen in Liebe du von mir gelenkt. Doch sei bedacht, in Demut das zu geben, was ich dir gab in deinem Irrtchenleben. Ich gab dir Brot für Körper, Geist und Seele. Du solltest fröhlich wachsen und gedeihen. Und allen, die nicht kennen meine Liebe, ein gutes Vorbild und Betreuer sein. Denn gleich wie ich dich liebe, sollst auch du dich wenden deinen Mitgeschwistern zu. Wenn du die Liebe willst erwidern, die ich dir täglich gebe neu, so gib sie weiter deinem Nächsten mit Freude und Eifer großer Treu. Dadurch wirst du mich erst erkennen, wenn du die Liebe sprechen lässt. Und ich die Liebe wird bekennen, mein Kind, ich liebe dich.